Es gibt Dinge, die sind schwer zu beschreiben. Eines dieser Dinge ist das, was wir Tettnanger Hopfenpflanzer für unser grünes Gold empfinden. Manchmal muss man einen Blick in die Vergangenheit werfen, um die Gegenwart zu verstehen, um danach die Zukunft zu gestalten. Hier in der schönen Bodenseeregion, in Harmonie von Hopfen und Hightech. Musik, idyllisch, naturbezogen, traditionsbewusst, bewahren wir unseren Tettnanger Hopfen wie eine Perle, hegen und pflegen ihn bei jeder Wetterlage. Während der Milan mit seinen großen Flügeln über die Hopfengärten wacht, repräsentieren die Tettnanger Hopfenhoheiten das grüne Gold auf den verschiedensten Veranstaltungen. Für uns bedeutet der Hopfen Heimat, Lebensfreude und Biergenuss. Doch wir sind der Meinung, dass Hopfenliebe wie ein Musikstück klingen sollte. Aber wie? Wie sollte dieses Musikstück klingen? Musik, born in England. Musik, born in America. Musik, born in England. Das war's. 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 Das war's.